Der Mann Aristoteles war blöd, doch ich erzähl's. Er spielte Philosoph und fragte wie klein doof: Warum ist etwas da, was da vorher noch nicht war? Das hat bestimmt einen Grund. Vielen Dank für diesen Fund. Ein Mann genannt Diogenes, der tat was Ungezogenes, der hat, wie alle wissen, sich selber weggeschmissen. So lebte er mit Wonne in einer dicken Tonne und das war ein echter Renner. Heute macht das jeder Penner. Die Philosophen waren alle besoffen. Das ist kein Witz und auch kein Neid, die waren breit die ganze Zeit. Die Philosophen waren alle besoffen. Liest man nur kurz in ihren Texten, merkt man, dass sie Wodka ächzen. Wahrheit ist zu später Stund eben ein Fass, ohne Grund doch mal ganz offen. Das lässt mich hoffen, dass man's im Leben zu was bringt. Win, wenn man trinkt. Ein Mann, der Schopenhauer, der macht mich wirklich sauer. Der hatte einen Willen, den konnte er aber nicht stillen. Er fand, das sei Beschiss, dass die Welt ist, wie sie ist. Nun, das ist uns allen klar, Schopi machte das zum Star. Ein Mann mit Namen Hegel, das war eine rechte Flegel. Der konnte etwas meinen und es gleichzeitig verneinen. Er widersprach sich ständig, das fand man wohl sehr wendig. Und man nannte diese Hektik hochtrabende Dialektik. Die Philosophen waren alle besoffen. Sie sahen der Wahrheit ins Gesicht und waren hackestrunzendicht. Die Philosophen waren alle besoffen. Liest man nur kurz in ihren Werken, merkt man, wie sich Denker stärken mit nem tiefen Blick ins Glas in Vino Veritas. Doch mal ganz offen, das lässt mich hoffen, dass es im Leben besser läuft, wenn man säuft. Ein Mann, das war der Platon, da erzähl ich euch noch grad von. Der wollte was von Sokrates, doch Sokrates, der verbat es. Drum erfand der Platon Liebe, die auskommt ohne Triebe. Na, wie soll denn das jetzt gehen? Im Suff hat man Ideen. Die Philosophen soffen viel, waren alle besoffen. Philosophen viel. Sie waren voll bis unter den Rand, das nennt sich nüchterner Verstand. Die Philosophen waren sowas von besoffen. Liest man nur kurz in ihren Schriften, merkt man, dass sie wohl auch kifften. Erst eine große Tüte bauen und dann die Wahrheit schauen. Doch mal ganz offen, das lässt nicht hoffen. Ich bin betroffen und könnt mich zoffen, denn mir wird auf einmal klar, was der Grund des Übels war. Drum ist alles schief gelaufen und sie fingen an zu saufen. Waren sie auch noch so schlau, ihnen fehlte was. Na, was war denn das? Na, was wohl? Ja, genau. Eine Frau findet man schwerlich in der Philosophie, doch mal ehrlich, es wäre auch verlogen zu sagen, Frauen nehmen keine Drogen. Und doch ist etwas anders als beim Mann. Ja Mann, was kann denn das nur sein? Ich denk und denk. Jetzt brauche ich erst mal ein Getränk. Bam.